Hallo, liebe Hornistinnen und Hornisten. Ich heiße Mia Schwarzwischer und ich spiele tiefes Horn bei den Münchner Philharmonikern. Ich freue mich sehr, dass Sie heute meinen Platz einnehmen im Bläserquintett der Münchner Philharmonika. Und jetzt wünsche ich Ihnen viel Spaß mit dem zweiten Satz aus Franz Danzis Bläserquintett, Op. 56, Nr. 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6. 4, 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 6, 7. 7, 8. 6, 7. 7, 8.